Hallo und herzlich willkommen in den Bayerischen Voralpen auf dem Weg zum Latschenkopf und dem Labelsberg. Und damit auch herzlich willkommen beim Mountain Guide. Kurz und knapp vorab, ihr findet den Link zum Download der gesamten Tourenbeschreibung jetzt oben im Info-Button oder unten in der Videobeschreibung. Ich war auf der Suche nach einer Tour, die einfach wieder etwas abgelegener liegt und aus mir ehrlich gesagt unbekannten Gründen kaum Besuch erhält. Fündig wurde ich bei Jachenau direkt gegenüber des Staffels. Wir sind hier im Bad Tölzer Land, da ist es allgemein immer sehr schwer, mal ruhigere Touren zu finden, aber tatsächlich ist es noch möglich, also im Vergleich zu den meisten anderen Gipfeln dort. Tatsächlich gehen wir hier 90% der Strecke durch steilen und wenig berauschenden Wald. Und mit steil meine ich wirklich steil. Es gibt verschiedene Varianten hier hochzukommen und jede davon ist zumeist einfach steil. In meiner Version habe ich einen Weg gefunden, der tatsächlich von den vorhandenen Tourenbeschreibungen abweicht und ein bisschen Abwechslung bringt. Der Anfang ist an sich noch sehr weitläufig und offen, aber sobald wir in den Wald kommen, wird es steil und auch gerne mal etwas unübersichtlich. Ob ihr jetzt über den Kienstein aufsteigt oder meine Variante nehmt, bleibt natürlich vollkommen gleich. Die Ultrafitten unter euch können den Rundweg auch noch um einige Stunden ausdehnen. Alles in allem werdet ihr aber unterwegs auf keine Schwierigkeiten treffen, die den Weg an sich angehen. Lediglich Orientierung braucht ihr hier. Man merkt schnell, dass einige Wege wirklich kaum bis gar nicht gegangen werden. In meiner Variante jetzt. Die Tourenbeschreibung sollte euch aber gut nach oben lotsen können, denke ich. Schaut da am besten einfach mal rein, da steht's gut beschrieben. Sobald ihr nach langer und steilen Aufstiegszeit die Laichhansenalm erreicht habt, könnt ihr euch entscheiden, welchen der beiden Gipfel ihr zuerst anstrebt. Da aber der Labelsberg kein eigenes Kreuz hat, ist es für mich nur ein optionales Ziel gewesen. Der Anstieg von der Alm zum Latschenkopf ist hingegen etwas tricky und erfordert wirklich Aufmerksamkeit und Orientierung. Zuallererst sollte man sich klar machen, dass es einige Kuhpfade gibt, die verwirren können. Der korrekte Weg ist ein Stück, bevor man die Alm erreicht, über die Wiese. Anschließend durchquert man eine Art Rinne und landet dann auf einer Lichtung mit Kuhzaun. Der Zaun muss überwunden werden, um zum eigentlichen Aufstiegspfad zu kommen. Und direkt heißt es auch schon wieder Achtung und aufpassen. Der Pfad zweigt sich relativ früh, der linke Weg führt euch nach ca. 15 Minuten in die Latschenkiefern und somit direkt in eine Sackgasse. Wieso es den Pfad überhaupt gibt, weiß ich nicht, mit Mühe kann man aber sogar auf den Originalweg zurückfinden, ich empfehle es euch aber nicht. Am besten haltet euch einfach rechts und ihr steigt am Rande des Hanges nach oben, der Rest des Pfads führt dann direkt zum Gipfelkreuz. Das Gipfelkreuz selbst ist zwar klein, aber wirklich schön anzusehen. Auch die Aussicht auf die Benediktenwand und die drum liegenden Gipfel ist traumhaft. Spätestens hier fragt man sich, wieso ist hier eigentlich so wenig los? Auch das Gipfelbuch ist schon sehr lange da oben und hat nur wenige Einträge, die teilweise über Jahre zurückreichen.
Alles in allem also eine wunderschöne und ausgiebige Tour, die um verschiedene Varianten flexibel ausgebaut werden kann. Solange man sich etwas orientiert und Verpflegung dabei hat, kann wenig schiefgehen. Hiermit wünsche ich euch viel Spaß dabei. Macht sie, geht sie die Tour. Und nicht vergessen, nur mit Mount Guide erreißt ihr den Gipfel gescheit.